Setzen Sie ein. Ich gehe. Ich fahre. In diesem Video gibt es oft mehrere Lösungen. Ich fahre in den Wald. Zur Wiese oder auf oder über die Wiese. Zum Feld. Auf oder über das Feld. Zum Fluss. An den Fluss. Zum Strand. An den Strand. In die Berge. Zum See oder an den oder in den See. An die See. Feminin, das ist das Meer. Zu den Tieren. Zum Meer. Ans Meer oder ins Meer. Zum Park oder in den Park. In die Natur. Zum Garten oder in den Garten. Zum Baum oder unter den Baum. Zu den Blumen. Zum Beet. Ich gehe raus. Zum Teich. Ich gehe spazieren. nach oben. Nach oben. In die Sonne. In den Schatten. In den Schatten. In den Süden oder nach Süden. zum Ufer oder ans Ufer. Zum Ufer oder ans Ufer. In den Zoo. An die Küste oder zur Küste. An die Klippe oder zur Klippe. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Ciao. Setzen Sie ein. Ich komme. Ich komme. Ich komme aus dem Wald. Ich komme aus dem Wald. Von der Wiese. Vom Feld. Vom Fluss. Vom Strand. Aus den Bergen oder von den Bergen. Vom See oder aus dem See. Du kommst von der See. von den Tieren. Vom Meer oder aus dem Meer. Vom Park oder aus dem Park. Aus der Natur. Aus der Natur. Aus dem Garten. Vom Baum. Vom Baum. Ich komme. Ich komme von den Blumen. Vom Beet oder aus dem Beet. aus dem Teich. Von draußen. Vom oder aus dem Teich. Vom Spazieren. von oben. Von oben. Aus der Sonne. Aus dem Schatten. Aus dem Schatten. Aus dem Süden. Vom Ufer. Vom Ufer. Vom Ufer. Von der Palme. Von der Palme. Aus dem Zoo. Von der Küste. Von der Klippe. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Ciao. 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 Setzen Sie ein. Ich bin. Ich bin. Ich bin im Wald. Ich bin auf der Wiese Ich bin im oder auf dem Feld Ich bin am oder im Fluss Ich bin am Strand Ich bin in den Bergen Ich bin am oder im See Ich bin an der See Ich bin bei den Tieren Ich bin am oder im Meer Ich bin im Park Ich bin in der Natur Ich bin im Garten Ich bin am oder unter dem Baum Ich bin bei den Blumen Ich bin im Beet Ich bin draußen Ich bin draußen Ich bin am Teich Ich bin beim Spazieren Ich bin oben Ich bin in der Sonne Ich bin im Schatten Ich bin im Süden Ich bin am Ufer Ich bin unter der Palme Ich bin im Zoo Ich bin an der Küste Ich bin an der Klippe Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Ciao! Ich bin an der Klippe Ich bin an der Klippe